Knife Mitte. Oh. Der Baliak ist Ja, vom Laternenpfahl oben. Der hat sein Knife angeschrieben. No, er hat Teamkill gemacht, der Baliak. Autsch. Ja, so geht's. Baliak hat sein Knife angeschrieben. Also sein Was ist normales- Default Knife? Ja, mit Ja, was kann er mit Fade FN oder so. Hallo Arcades. Fast. Also X-Ray an, ne? Aha. Ich meinte Baliak. Hey, hallo. Und hey und überhaupt. Das ist schon eins. Da. Schau jetzt, sein City Nein, Knife scheisse. Heisst Swiss Knife Plus. Nice. Sonst weg mal. Default Knives anpassen. Wobei, ich kann nie ein Default Knife, von dem her sehen wir es gar nicht. Aber lustig wär's schon. So, Game Sound ein bisschen raus, damit niemand sich wieder beklagt. So. Ah ja, das Big Step Letters Chairman. Also, wir sagen am Gubin-Team sagen wir jetzt einfach wow und an diesem sagen wir, was heisst jetzt Noobs. Überhaupt? Noobs. Timon. Nein, Timon. Escobar is invited to play. Nein, ich bin am Stream. Wieso bin ich eigentlich noch online im Stream, Mann? Ja, sollte ich auch schon offline gehen. So, schnell. So, jetzt bin ich offline. Das passt. Ja, Reddit mal. Hallo. Ready? Nein, nicht Reddit. Dann mal ready machen. Cheat fucked up. Okay, here we go. Ich Vollgas. muss Cheat einstellen. Ja, gell. Du musst immer ein bisschen Zeit geben für das. Aber schöne Profilbilder haben sie, muss ich sagen. Ja. Das ist voll geil gemacht. Oh, läuft. Okay, wir haben die Apps go, hä? Aber eben, Bananen haben sie auch für gepusht für ihn. Was ist denn da mit der Map? Aha. Hallo Bruno. Hallo. Schreibt er das echt ab und zu, oder? Ja, es tut immer so ein Timer. Er heisst im Fall Burno. What? Burno. Ich bin Burno und ich bin Burno. der Burno. Sorry. Okay, Bomb Drop im Pit. Ja. Oh, Gobi gibt den Headshot. Nice. Der Burno. In der Welt Ich bin Burno und ich bin der Kameramann. Anyway, also erste Runde geht. Oh wow. Kannst du nicht mehr Bruno schreiben? Ich bin aufgeregt, gewesen, weißt Ja. Ja. So excited. du. Ja, genau. Ja, müsste fix. Eben, Gummi pusht ihn zu Ding führen. Diese Banana. Oh, das ist nice. Pose für die Smoke, die er gemacht. Ist das One Way, oder? Nein, es ist einfach ein Smoke gekommen und er steht jetzt auf dem Dings oben. Ja, die smoke hat der aber selber gelegt, gell? Ah schon? Ich hab gemeint, die ist reingekommen. Aha, easy. Nein, der hat selber gelegt. Weil das weiß ich nicht, ob es ein One-Way ist. Wo wenn wir da jetzt Konflikt oben? Bombe geht. Ah, Oh, Bombe sie geht auf sind B. City. Ja, Bombe geht über B, das ist ein Gut, guter Ben. Idee. Your shit head. Jo. Ja, jetzt haben sie es gecheckt, das können sie verschieben. Oh, aber der Kevin. Oh, hat aber Der den Kefe. Ildron mitgenommen. Hat aber noch das Ildron mitgenommen. So, Gubin. Also gib ihm Heiri, komm. Wenn der Gubin killst, dann schenke ich ihm einen Skin. Oh, hast du gehört? Hast du gehört, Heiri? Jetzt musst du ihn holen. Hast du gehört, Heiri? Eben nicht, aber. Komm, Heiri. Oh! Also Didi. Was ist das? Der Didi sagt, hey Heiri, wenn du jetzt den Gubin killst, nachher kriegst du einen gratis Skin. Und der Heiri hat es geschafft. Auch nicht. Hä? Mhm. Also geht Friend adden, hä? Ja, mach wieder. Wupp, wupp, wupp. Also, was soll ich geben? So ein 3 Cent Skin, hä? Na komm jetzt. Also ein bisschen etwas, musst du so 50 Cent Skin würdest du schon verdienen, nicht? Darf Ja, doch ich hab den kein Gubin auch schon 50 Cent gekillt. Nein, nur weil du es jetzt einfach so angekündigt hast, im Stream, ey, komm jetzt. Ja, also ich. Ich sag ja nur drei Knives. Nein! Ja, du schuldest mir drei Knives. Du weißt Oh Mann. Wenn das klar wäre, ja. ja. Und bumm. Nein, der Rubin ist noch am Warten. Jetzt nicht mehr. Jetzt macht's Bumm. Jetzt macht er Bumm. Jetzt macht er Bumm. Krass. Meine Ja, aber sie haben jetzt einfach zu lange gewartet Nicht mehr unten. so gut, please give new one. Tut Was? nicht mehr so gut. Meine Sense. Was für eine Sense? Tut nicht mehr so Meine gut. Sensei. Ja, Sensei ist Ah. der Lehrer oder der Master. Sensitivity. Meine Sensei. Ja, Sensei. Ich gedacht, er macht eins auf Manga. Okay, in dem Fall nicht. 3-0 Nein, für Max Best. Also Play, explain, komm. Was genau hast du jetzt da gemeint? Also Gubin läuft da immer noch. Und, Aha. Der Kevin Bombe. Oh, er könnte sie planten sogar noch. Ja, er ist sneaky durch, aber ich glaube, der Ildron müsste ihn eigentlich gehört haben. Ja, das ist jetzt die Frage. Ja, er ist zwar recht weit weg, gell? Ja, aber er ist ja raufgelaufen. Sensei ist ein Maus, du. Sensei ist ein japanisches Wort, du Arsch. Sensei ist ein Maus, ist Holzpfosten. Hier, Holzpfosten. Your Deutsch ist nicht gut. Not so gut. Ja, easy. Sagt der Sennheiser. Also- Nein, Sennheiser. ein Maus. Ein Sennheiser Maus. Das wäre auch mal Das etwas Neues. Ich glaube nicht. Wo immer Sounds gibt. Ich habe mir ein Audio Beats Keyboard geholt. Genau. Audio Beats. Oh, Baljak bekommt AK. Und Ja. ich steht jetzt ohne Waffe dort. Ja, das kommt schon gut. Passt. Steel Series Sensei. Ah, okay. Okay. Rocket. Und nur weil Rocket drin steht. Eigentlich ist es schon klar, dass du die Maus immer müssen kaufen. Ja, ich habe zwei Rocket ausgewählt. Aber ja, Ja, ich weiß schon. Weiß schon. Scheiße. Shit. You are shit. Blake, wir müssen zusammen reden. Ach, so ein Scheiß. Weißt du, das Coole? Sie leuchtet immer noch schön, so in der Regenbogenfarbe. Das habe ich abgeschaltet. Nein, ich finde das so geil. Ja, was bringt's, wenn die Hand- So krass. Also, wenn du die Hand drauf tust. Nein, logisch siehst du es nicht. Logisch siehst du es nicht. Das ist einfach fancy. Fabulous! Geil, Alter. Ist ja immer verhältnis, dass du die ganze Zeit musst wieder das Kokain aufziehen. Ja, das geht auch. Ich weiß nicht, wie lange es so mitgeht. Ich höre ihm jetzt- Sorry, gell? Guck, ich rutsche wieder runter. Genau. Der gute Shit runterfällt. So ist es. Ah, ein Schnupfen mal zwischendurch. Preis. Also. Ihr habt es alle gehört. Der Vega schnupft Kokain. Nein, Schnupf. Weißt du, so richtig Urschweizer, Innerschweizerisch. Ist das so das Innerschweizer Ding? Ja, Schnupfen? Ja. Ja, voll. So Ja, mit Crystal und so das ist ja Zeug. Also Innerschweiz extrem. Ich sage nicht, dass es nur dort ist, aber so Das Kanton Crosshair ist drin, Schweiz, Digga. Zeug. Ja, Streaming Crosshair. Ich weiß gar nicht. Das ist ein grünes Fett. Warte schnell. Oh, der Gummi, der einem HP überlebt. Good job, Shit. good job. Also, ey, Mathe. Didi, weißt du was? Schauen wir wieder mal aufs Game. Ja. Ah, okay, los. Sie haben zumindest genug Geld zum Kaufen. Ey, in AW sogar noch. Ich schaue mal ein bisschen mit der AW zu. Wo ist sie? Ich schaue mal ein bisschen ein paar Aktien, da kann man etwas lernen. Okay. So, Flash, Face Mitte. Habt ihr alle gesehen. Face nochmal. Ja, er smoke am Mitte. Der Heiri geht pushen. Komm, Heiri. Komm mal. Gib Saures. Schau, der Schippi, was der am Schnupfen ist. Voll. Oh. Hast du auch gerade gesehen, Didi? Easy. Was läuft eigentlich so? Ich habe schon wieder nicht auf den Match geschaut. Was geht angehen? Easy. Also, es ist nicht viel passiert. Nein. Oh, da hat der Ball jetzt daheim geholt. Jo. Ist es da weg gewesen? Nein. Nein. Ist das der Rodriguez? Nicht David. Das geht. Nein, Flash! Was für ein Timelag, ey. Der No-Scope bin ich gesessen. Der Rücken beleidigt der Leute. So, wieder da. Da, Easy. sicher weiss ich das, ey. Fast so. Der Plague. Oh, Mann, das ist da. Alles klar. Ja. Das gibt ein. Wir sind jetzt viele Ausländer hier, das müssen wir regeln. Ja, gerne. Aber ich glaube, Der der Ruck hat nicht die gemeint, sondern der hat den Plague gemeint mit Fuck you. Ist schon so. Was? Weil eben, du hast Fuck you geschrieben, dann schreibt der Mann, ist gut, gleichfalls. Aha! Ja, ich glaube, das ist nicht das gemeint gewesen. Also. Oh, es gibt einen Paljak gegen Heiri, glaube ich. Das Battle. Oh! Paljak schaut auf, hä? Komm, push, push, push. Ah, schade. Der Harry hat Bomben geholt, second mit und die Ja, Gewinner AWP schaut zu nicht und Paljak. Schade. Bender Rodriguez. Ja. Ja, das wär's. P250 gegen AK. Nein, doch. Gegen M44. Oh! Lol. Unerwartet. Und der Gubin geht nachher. Ah, shit. Hast gesehen, der Rodriguez hat voll auf Dings geschaut, der Bender voll auf die Waffe geschaut, hat sie wollen picken. Falsch gewesen. Wunderbar. Wunderbar. Falsch, falsch. Ja, Ich bin auf also, den Chat konzentriert, weil ja, im Chat läuft fast noch mehr, hä? Gib's zu. Ja, aber es sind mal seit lang, glaube ich, 50 Zuschauer da gewesen. Jetzt wieder 29. Aber Ja, mir vorher aktualisiert das gar nicht. Ich hab keinen Bock auf dich. Der Iltron, was macht der Iltron denn? Er versucht zu snipen. Mit der AWP go pushen über Apps, ist auch mal eine Idee. Ja, aber da geht's eigentlich noch gut. Du hast nicht viel. Ja, eben. Ja, und Bomb Drop. Du siehst- Ja, du kannst einfach scopen und fetzen, Nice sobald smoke, der einer vor nice läuft. smoke. Ja. Wirf. Schon noch. Ja, 6-1 ist eine klare Sache. Und es gibt ein Echo. Ja. Mal, sie machen ein Echo. Auf die Seite. Iltron. Ja, das gibt eine B, klare B, Banana. B-Go, hä? Jetzt Gubin. Triple or not triple? One. Ja, ich gesmoked. Oh, nein. Nur einer. Also zwei müssen reinliegen. Ja, gell, hey. Ah. Wollen wir die Iltron? Ja, er piekt. Er piekt. Ja, ein bisschen länger hätte es können machen. Jetzt wieder abgeschossen. Nein. Wenn du geflasht. Vor allem ist mega offen gestanden und hat richtig Construction reingeschaut. Knife gesehen, das richtig. Ist mit dem Knife um die Ecke. Vielleicht, dass man seine Waffe nicht sieht. Ah, ja jetzt. Jetzt Ja, weiss ich nicht, Fabian. wo er ist. Schade. Ah, es langt nicht mehr. Schafft er nicht mehr. Es langt nicht mehr. Ja, das ist die zweite Runde für Timon. Passt. Jetzt habe ich eine Runde gespammt. Ja, muss passen so. Ernesti, alles okay, das ist normal. Ich wollte sagen, dass Ausländer immer streiten. Ja, nein, aber man muss sich ein bisschen anlernen und so. Das ist okay, das macht man unter Kollegen. Langsam bewegen. Ja. Oder man Aber- macht echt den Vega. Und was? Man macht echt den Vega. Ich hab gemeint, Vega heisst Scheiße. Eben, man macht echt Scheiße. Okay. Easy. Vega ist Der Vega kannst du aber gar nicht machen. Das geht gar nicht. Doch. Oi, Das ist- Bonbon, das jetzt ist also jetzt verkackst verpasst. Scheiße und du Bullshit machst. Ah, Dann okay. machst du Vega. Ah, okay. Alles klar. Das ist so das Universalwort. Universal. Das ist so wirklich. Ja, Das ist gell? ein rechtes grosses Wort eigentlich. Das habe ich im Duden mal gelesen. Und dann Im denke ich, jetzt Wirklich? Du Das weißt ist sogar, was jetzt der einfach Dude ist, ey. Ja, Ah, das ist krass. krass. Diese komischen Wörter drin. Okay. Ja, das brauchen sie in Graubünden. Das mit den komischen Wörtern. Gibt's echt irgendwie Dude, also Deutsch, Bündnerdeutsch oder so? Ah, da wird einfach S mit A gewechselt und fertig. Weißt du? Oh, Gubin. Mit AWP im Banana rein. Ah, verfehlt. Aber wieso Faces sind der Gubin denn? Ja, wie sie denken, sie kriegen Der holt Skins. zum schon. Wobei der Gubin ist da völlig am. Ah, okay. Bis ich Jetzt denk- gibt's ein Ace. Lalalala. Komm, Gobin! Ey, aber. Nein, schon wieder der Oh. Heiri. Nein, die hätten gegeben. Ja, aber die Timon, die wären eigentlich nicht so mega schlecht. Sie haben einfach, ja, mit dem Gubin und Paliak einfach auf ihren Gegner gerade vor sich. Also Match Best ist gerade 10-0 gegen Pumba. Also der Play gemeint Match Best versus Wow im Final. Da habt ihr als erstes gelesen. Ja, er wird jetzt einfach quasi den Den Karl machen. Genau. Aber was ist ja für Deutsch? Da habt Was ihr hast du als Da haben es als erstes gelesen. Ist halt nicht Bündnerdeutsch. Nein, aber das Deutsch verstehe ich nicht. Nein, es ist halt einfach, wenn es nicht Bündnerdeutsch geschrieben wird, ist es dann plötzlich komisch zum Verstehen. Es ist genau das Gleiche, wenn du Bündnerdeutsch schreibst. Komm aber. Komm aber. Papa. Oder? Nicht von da, sondern Fotze. Jetzt geht's. Heiri. Das ist Move. Jetzt geht's an Heiri. Jetzt geht's an Heiri. Okay, Fokus Spiel. Gubin, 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 Gubin. Fokus beim Gubin. Okay, Foxhole, das gibt eine lustige Flash. Die geht eh an. Ich gerade wollte sagen. Bündner kann nicht Deutsch reden. GG. Fick dich, Play. Fick dich. Aber das hat für mich keinen Sinn gemacht. Da haben es als erstes. Das hat für mich keinen Sinn gemacht, das Deutsch. So geht es eben auch. Match Best Pumba 11-0. Okay. Bündner ausschaffen. Easy. Okay, also sie gehen alle richtig an. Weißt du, ich muss so viele. Ja, aber Das Net, das Ü, das Ä. ich finde Viel zu viel. für das, was sie. Der Gubin macht immer die Smoke noch. Was? Okay, jetzt habe ich gemeint, der Heiri hat im Jump, der Käfer hat im Jumpen und Headshot geteilt, aber das war der falsche gewesen. Wäre das so lustig gewesen. Oh, wo der Paliak, der Paliak. Paket. Wo ist abgekommen? Come on! Ja, sie wissen genau, wo er ist. Und weg. Oh, scheiße. Hä? Bombe. Der Gubin macht den scheiß Fotze. Bist du so behindert? So, jetzt los. Jetzt siehst du, wer eigentlich defused, das ist noch easy. Nicht nur schon, was Schweiz, Pascal wieder abgeben. Ah, uns abgeben. Ja, Blake. Kopieren verkaufen, oh, yes. Die Kopie verkaufen, aber hoffentlich. Hä? Devil Bats 6-6 gegen Fearless Anarchie. Fearless Anarchie. Geht so. Mal schauen, ob es einen Pick gibt. Bombe fest für den Oh. Bier. Bender hat Ildron geholt. Jenes Gelände. Das Bier, ich habe das beste Bier ever im Fall. Gralsburg. Gralsburg, das ist 85 Cent, Rappen im Denner. Also ich habe mir gerade Wasser geleistet. Das ist auch gut. Und wieso gut? Falls Jesus vorbeikommt, macht er vielleicht wieder aus. Dann kannst du wieder besaufen wie im Oh neuen Jahr. shit, oh shit, oh shit. Ja, was? 10-1. Team. Oh shit. Nein, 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 nein. Team, oh shit. Timo Team Shit. Wildschweinjäger ist disqualifiziert worden. Oho. Spannend. Was gibt's, gell? Wieso? Sie haben, bei dem Turnier ist immer gesagt worden, dass mindestens 60% Schweizer müssen sein. Das haben sie nicht eingehalten. Ah ja, gut. Sie sind raus. Ja, okay. Das heisst, jetzt könnte man eigentlich theoretisch mal nachfragen, was wir als nächstes einfach schauen. Oder was ist es? Also ich gewesen? wäre trotzdem noch für Gear to Gear. Oder haben die jetzt Free Win? Ja, die haben Free Win wahrscheinlich. Jetzt müssen wir abklären. Jeder kauft sich Negev, Gubi kauft sich Negev. Und sie gehen. Ah ja, kommt ein Three-Way-Stack auf B. Auf B? Nein, die könnte man sonst mal ein bisschen. Ja, das muss ich korrigieren. Wenn ich recht. Blake, Gralsburg. Ich nehme Gralsburg. an, Krass, sie haben es ich hab gecheckt, wenn ich aber er ist recht. Also nochmal zum Sagen, es geht darum, wer in der Schweiz wohnt, nicht wer Schweizer ist. Sonst wären die Hälfte Ja, hier musst du noch, Aha, ja, okay. musst du noch Ding mitbringen. So, Wohnsitz. weg. Alles. Aber passt. Timon hat sich jetzt gerade im Häuschen versteckt. Vielleicht macht das Sinn. Machen mal das Dings, das Schmine an. Da wäre es ein bisschen gemütlicher. Dort müsstest du wirklich mal nicht zu der reinwerfen. Voll! Einfach mal zum Chillen. Das Aber wär's sie dann. gehen durch. Oh, da ist ein EGF gekommen, der hat gerade ein bisschen zittert, hey. Schnell so zurück am Movement gewesen, wenn er irgendwie muss nachladen oder kann man sich versteckt. Von drauf rumfuchteln. Da ist gerade so ein EGF-Schuss gekommen, so, «Hü!» Fuchtel, fuchtel. Und ein Ninja. Der Gobi klaut mir. Shit, nein, wieso? Oh, das ist jetzt schade gewesen. Ja, ein Gubi zu Ich machen. bin Das ist gut. da bin ich auf Besuch vorbeigekommen. Hallo? Ja, gerne noch ein Kaffee. Decoy Kill confirmed. Ja, von wegen Grasburg, ja, Blake. Admin auf. Ja, hallo. Ist doch schön. Es ist einfach die Idee gewesen, dass es nicht in dem Sinne ein internationales Turnier ist, sondern ein Schweizer Turnier. Wie es wirklich genau kannst du überprüfen, das ist die Sache von der Organisatoren. Aber ja. Gut, Halftime, 13-2. Timon tut jetzt nochmal richtig aufdrehen und gibt dem Gubi noch ein paar Also, mal eins ins Gesicht. Wir sehen hier Killverteilung bei Wow, was ein Team. 8 Kills Ildron, 13 Kills Paliak, 13 Kills Gubin. Ja, wobei ich muss jetzt sagen, so extrem ist es Und jetzt bei eigentlich nicht. Timon Killverteilung Ah ja, 4, 4, 4. 4. Ah, shit. Und Ist das ist mir gegangen. Es ist wenigstens schön ausgeglichen. Und da nimmt echt der Gubin Kills und gibt sie nicht zurück. Hey, ja, von wegen TS-Lokalisierung. Ernesti, wieso bist du denn eigentlich ein Holländer? Ja, gell? Das würde uns jetzt eigentlich gerne noch interessieren. Ja, Aha. Ernesti, du bist ein Holländer im TS, gell? Das ist schon bewusst. Ja, also verpiss dich doch. Ja, von wegen Schweizer und so. Nein, ja, was gibt's denn? Ja, ah, ich bin fast schön. Ich habe auch gerade gesagt. Ah, okay. Ja, in dem Fall, schön, dass du da gewesen bist. Viel Spaß weiter. Tschüss. Weißt du, Karambit Fade FN. Ah. Jetzt habe ich es gar nicht mehr gesehen, schade. 14-2, Pistol Round gewonnen. Das sieht jetzt schlecht aus, dass Timon da noch etwas machen kann. Aber, who knows? Who knows? Jetzt wieder Karambit Ja, jetzt gesehen ist. Fade FN. Ja. Das ist echt schon geil. Wenn nicht irgendwie auch Bomben oder so noch Ja, aber du musst irgendwie mit Stat Track. Aber du Gewicht siehst es, oder glaube ich, so. nur du selber, glaube ich. Ja. Ja. Das wäre zu schön. Oh lol. Oh, hoppla. Das ist verarscht worden. Ja. User joined your channel. User left your channel. Ja, Ja, gut. dann User joined your channel. Gehst und kommst Lol. halt. Ja, Pariak, Cheater. Was, du kannst. What? Das habe ich jetzt auch noch nie gesehen. Krass. Hure geil. Du siehst es natürlich nicht. Du kannst bei der Nach. Yellow Box. Ah, du bist im Stream schauen. Du kannst eine Bombe setzen, Mann. Das ist ja hure geil. Beide ausrasten. Was ist denn komplett? Vor allem eine Sekunde auch noch macht's Ah, gerade. da, ja, okay, da hat es auch gesagt. Ja, ich hab's nicht Ich hab's gewusst, dass noch es nie geht. gesehen. Ja. Das hat nie jemand gemacht. Ja. Der Pariak versucht zu jonglieren. Hat's nicht geschafft. Ja, nicht ganz. Also, Mitte. Ich mache gerade Vollgas Mitte. Über lang. Ja. Es ist einfach krass, wie die Smokes einfach sitzen aus dem Laufen aus. Er weiß genau, wo anschmeißen. Im Fall ja. Und der Heiri. Diese draussen sind. Match Best 15-0 Pumba. Ja, 5-2 da bei uns. Mhm. Und der letzte haben es genau nicht geholt. 13-2 Rashid. Sie sind wirklich so einen Ey, Meter ich vor ihm, mit dem hat es Scheiß aufgehört. Ja, voll. Und jetzt sind sie zurück. Easy planned. Silver Ja. Commentators confirmed. Fick dich, Blake. Ey, Fick dich. das ist Pro. Ja, hallo? Wir sind Inferno erst im Lernen. Okay, der Pali hat jetzt gerade das Gefühl, gehabt, er macht nur einen geilen Plant. Aber Das ist ja der nice. Plant, den ich da vorne gefunden habe, wo kannst du außerhalb sitzen, der ist auch geil gewesen. hä? Oh, hoppla! Jetzt, ah, okay. Alter. Jetzt hast du gemeint, der Pali hat Alter, gerade Pali geklickt. Übel. Ja, GG. GG, Krass, sagen. klarer Match gewesen, aber ich hatte es gleich noch, also Timon hat es doch noch, ja, einigermaßen etwas gemacht. Zwei Gold irgendwie. Nein, aber die zwei Runden, die es geholt haben, sind nice gewesen.